Raimundo Bibin Mumu Ursi war ein argentinisch-italienischer Fußballspieler. Karriere Der Stürmer Mumu Ursi begann 1920 beim Zirka-Independiente in seiner Heimatstadt Avila-Neda. Mit der argentinischen Nationalmannschaft kam er 1928 nach Europa zu den Olympischen Sommerspielen in Amsterdam, wo sein Team die Silbermedaille hinter Uruguay gewann. Nach den Olympischen Spielen blieb er in Europa und spielte bis 1935 für Juventus Turin. Mit der legendären Juve-Mannschaft des Quinqueniodoro wurde er in dieser Zeit unter Carlo Cacano bzw. Carlo Bigato und Benedetto Gola fünfmal italienischer Meister. Im Jahr 1929 wurde der italienisch-stämmige Ursi in Italien eingebürgert und startete fortan für die italienische Fußballnationalmannschaft. Bei der Fußball-Weltmeisterschaft 1934 in Italien war er dreifacher Torschütze und hatte maßgeblichen Anteil am ersten Weltmeistertitel für Italien. 1935 kehrte er nach Südamerika zurück und spielte nochmals für Independiente sowie für Penarol Montevidio und Flamengo Rio de Janeiro. Erfolge In der Nationalmannschaft In der Nationalmannschaft Campeonato Sudamericano 1927 Silbermedaille bei den Olympischen Sommerspielen 1928 Europapokal der Nationalmannschaften 1927 bis 1930, 1933 bis 1935 Weltmeister 1934 1929 bis 1937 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 bis 1934